Bisschen Wasser, das ist brav, super, super, du Fischi, du Fischi, freilich, schau mal ob ein Fischi das ist, schau mal ob ein Fischi das ist. Oh, das ist für ein Dreiklinz, so schön, wie es putzt, dann mach dir nichts gleich, dein Pool, dann darfst du auch schon mit sich sein, Ui, Satzi, Ui, der ist so brav, mein Satzi, schau mal, was alles ist, Ui, schau mal, was alles ist, Ui, Ui,uch, ich will wissen, was alles ist, Ui, Schau mal, mal, was kann. Zurufe rein und dann ab und dann wieder eins. Die Mama hat geschimpft mit dir, weil du so schlimm bist schon wieder. Bist du mir weiter, gell? Bist du mir weiter? Bist du belastbar? Bist du mir ausprobieren? Ja, tschi. Ja, mein Pibili. Bist du nicht? Gut für die Gelegenheit. Ja, mein Pibili. Komisch ist, dass du immer ein bisschen viel Luft hast, gell? Und ich finde das Loch jetzt nicht mehr. Ist das Loch hat er noch gemacht, der Popo? Alle paar Stunden kann ich auch noch fumpen. Also die Puppe auch, die sind interessiert ja nicht. Du willst nur Fische fahren, gell? Boah, die gewitscht sogar noch. Die ist der Wurst. So. Mama geht jetzt einmal weg. So. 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 So.